Leute, wenn euch mein neues Video gefallen hat, dann lasst bitte einen Like da und kommentiert und subscribt und vergisst nicht zu liken. Wie fandest du meine Show? Äh. Gut. Oha. Oha, du bist mein Erster. Achso, nee, ich hab erstmal selber geliked. Hm, fang an schabern. Okay, Digga, ich fang mal jetzt an. Was geht denn ab und ich nehm dich jetzt ran. Digga, es ist einfach so mal schabern, baba. Was geht denn ab, schöne Grüße an Chatar. Bitte fang mal einfach Ammo Nation, Digga, wenn ich komme, Digga, mach ich Ammo Nation. Okay, nice. Okay, okay, rap mal weiter. Okay, und wir fahren jetzt direkt zur Ammo Nation. Guck mich an, wenn ich komme, Shisha nur von True Passion. Ganz genau, was für Amy zum Deluxe. Ja, guck mich an, Hakanabi fickt Sammy Deluxe. Ja, und wie ich rappe, Bruder, Qualität. Und wie ich rappe, Bruder, Rarität. Guck mich an, Hakanabi, Bruder, stammt wie ein Gestick. Guck mich an, was mich bewegt, ja. Und dieser Lamborghini fährt voraus. Kaufe nächstes Jahr ein Haus mit Shaban, Baba. Neh mich auseinander. Guck mich an, nächstes Jahr Street Fighter. Ganz genau, Tekken 6 oder Tekken 7. Die werden alle auf die Fresse jetzt kriegen. Ganz genau, Bruder, wer will mir das Wasser reißen? Guck mich an, Bruder, wie du Betonkst. Ich gehe über Leichen. Oha, was ist genug? Oh, übertrieben krass. Er macht dich nass. Okay, okay, ha, okay. Du hörst nix, dann hör besser zu. Denn ich komme angelaufen und gebe dir Kung Fu. Nimm mit dir alles weg, als wäre ich zu dir weh. Guck mich an, was, Bruder? Mehl, ja. Und du kleine Bitch, schläg mal aus deinem Auto raus. Sonst komme ich rein und zieh dich aus dem Auto raus. Ganz genau, nehm mit dir dein Lenkrad jetzt weg. Und du denkst dir, boah, Bruder, das schmeckt. Ganz genau, ich zieh dir alles ab. So wie Babo. Oh, guck mich an, Hakanabi, das ist der Rambo. Siehst du mein Auto da vorne auf dem Parkplatz? Ja, guck mich an, wie ich in dein Geschäft platz. Ich nehm dir alles weg, von Bitches zu Uhren. Guck mich an, ich ficke jede Uhr. Shaban, Baba. Komm mal her, Bruder, dann pack ich Sache weg. Sonst komme ich rein und gebe dir mit meinem Backpack direkt auf die Fresse, du kleine Ratte. Und fick die Shitten auf der Sojalatte. Ha, dann mach dein Auto kaputt. Hakanabi, brau. Ich will nicht kämpfen, ja, was das ruft. Was ist euer Problem? Oh, ich ficke dich. Tritt ihn, tritt ihn. Tritt ihn. Ey, schau mal, irgendwann ficke dich richtig, Alter. Du hast immer wie so gekehrende Ratte vor uns hinten dran. Ey, das geht aber um mich, Alter. Ah, Männer. Ich wünsche, dass Uwe liegt, ja, alles. Ey, stopp, stopp, stopp. Hab ich euch geschickt, ja? Komm mal her. Ja, aber ich hab grad drei Bomben auf einmal kassiert, Alter. Das war ich. Meine Bombe ist so wie drei Bomben. Komm her, ich ficke dich jetzt. Oh, fuck, kann ich... Ey. Uwe. Werner? Du fickst mich niemals, Kollege. Ich hab zu viele Torcups bekommen. Hat jemand einen Verbandskasten? Ey, das ist voll asi. Du kleine Ratte. Was? Hauptsache Uwe ist glücklich. Ich will dich nicht rächen sollen, ob... Uwe, bist du ja zufrieden? Ja, alles klar. Jetzt ist nicht schwierig, dass ich alleine... Gib mal auf Halterbach, Lied. Auf Halterbach. Auf Halterbach, hier, hier. Auf Halterbach... Ich will dich nicht. Salam ist der drogen Dealer an unserer Schule. Du was kam zu ihm, um Spaß zu holen. Du fing direkt an, einen Joy zu holen. Das machen die ganzen Locker, ohne sich umzuschlafen. Die Diefen ist auf. Die Diefen ist auf. Die Diefen ist auf, als plötzlich Stina um die Ecke kam. Ja, du weißt noch damals, ich war immer für dich da. Damals saßt du auf dem Tisch und magtest gerne Mandala. Ich traf mir mit meinem Geld gerne Kratzeis, weil ich weiß, Bruder, ohne Fleiß kein Preis. Ja, ganz genau bist du mein Backup-Rapper. Ich dachte, Uwe, du wärst jedes Mal nur ein Bäcker. Hast die Haare bis zum Arsch. Und ich dachte immer, du wärst der Zwillingsbruder von Nicki Minaj. Und dieser Blutbruder ist wie ein Traum. Bist wie mich, wie Zeit und Raum. Du bist alles für mich, das weißt du. Haar Cannabi-Kopf mit deinem Bruder Uwe Tufu. Was ist los, Land? Haar Cannabi, stehe ganz allein. Stramm, Land. Komm mit Uwe zu dem Tyson, weil wir reinkommen und beißen. Zerreißen, ja ganz genau, die Schuhe von Nike. Guck mich an, du willst meine Nummer, Cyg. Kriegst du nicht dagegen, kriegst du lieber einen Stich. Haar Cannabi, scheiß auf Rind. Ich esse lieber Fisch. Und Leute fragen, was machst du da? Ich chill mit Uwe und male gerne Mandala. Chillin' auf der Playsee oder Nintendo DS. Nächstes Jahr fahr ich ein Ford Focus RS. Macht keinen Sinn oder scheißegal. Ja, guck mich an, wenn ich flau einfach brutal. Chillin', Bro, chillin' hier im Habs. Und guck mich an, Haar Cannabi, Bruder. Ich bin Klaps. Ja, ihre Degen hast du mich verlassen. Heute chillst du ganz alleine, Bruder. So wie Knastensassen. Schabern, Baba, zieh mal die Maske aus. Sonst komm ich rein und hau dir auf die Fresse raus. Ah. Gangbang. Nächstes Jahr Mixed. Zum 10. Gib ich dir 11. Keine Lauf. Ist alles okay? Bräh, bräh. Dreh mal durch jetzt mal. Durch, Bruder. U6, Uwe. U6, Uwe, Schwein bringt keine Kinderzumal. Weißt du, was, Mann? Ich zähl immer bis drei. Was ist der Haus für ein Schwein? Ich bin ein Kämpfer. Weißt du, was, Mann? Ich bringe die Ramp. Uwe, das ist außer Kontrolle. Ich komm mit dem Brechstange. Uwe, das ist außer Kontrolle. Uwe, das ist außer Kontrolle. Uwe, ich bin dein bester Rapper. Weißt du, was, Mann? Ich täusche über die Wetter. Laber, Bretter und Töpter. Weil ich am Auslasten blühe. Weißt du, was, Mann? Die Nachbarn-Kobus ist nicht aufzeichnend. Uwe, das ist außer Kontrolle. Uwe, das ist außer Kontrolle. Weißt du, was, Mann? Ich bin der einzig. Oh, Sau. Nehmt euch, noch bin ich euer Ankel. Boah, da habt ihr so ne... Alter, ich hab keinen Bock, wieder zu reden. Ich hab's auch damit, Alter. 25 Monate für nichts. Schau mal, jetzt. Ach, ey, grüß dich. Sag mal, Walle. Grüß dich, mein, mein. Ey, warum? Wie denn? Alter, nicht. Und so? Zerbrüse, denke ich. Ich fahr das Auto ohne einen Kratzer dahin, ne? Mit Ansage, Digi. Ohne einen Kratzer. Ab jetzt. Also ab jetzt fahr ich das Auto ohne einen Kratzer dahin, ja? Ganz easy. So. Weißt du was? Das geschieht dir rechts. Ja, und der Typ da hinten, der macht mir mies auf Rocker. Du kleiner Hund, komm mal her, Bruder, du kleiner Cockblocker. Mach dir einen auf Babo mit deinen Nikes. Ich ficke dich, Bruder, und deine Bikes. Komm mal her, mit deinem verkackten Iroketenschnitt. Dein Hakanabi kommt, Bruder, gib dir straight in deinen Kopf nen Tritt. Ah, und ich weiß, du hörst mich. Hakanabi, Bruder, nächstes Jahr. Rich, bitch. Ah, Bruder, trau dich doch her. Hakanabi wurde auf dem Konto immer noch schwer. Kleine Ratte, ja, trau dich, trau dich. Kriegst dir direkt einen Stich. Weg, ihr könnt uns auch einfach in Ruhe lassen. Was ist los mit dir? Hack lieber weg, du kleines Bimbums. Das ist auch nur eine große Fresse, weil du bei Nikolai verwandt bist. Pass auf, Mann. Oh, wir sind hier alleine. Ich mach gleich Elektroschock bei dir. Wir sind hier alleine, wenn du das vorstkommst kannst, wenn du das vorstkommst. Zittern. Lass dich doch einfach in Ruhe, Alter. Pass auf, du bist grad zum Zittern. Uwe, Uwe, Alter. Ja, schön. Echleptische Anfälle sind nicht gesund. Vorsicht, Stromschlag, inkompetent. Ey, Kohle, Autor, Uwe, Junge. Gibt sich auch lustig, dachte ich mir. Ja, das ist gut, Alter. Ich bin jetzt negativ. Da ist Knopf. Oh! Oh! Tobe, tobe weg. Tobe, der Eiwein. Der Elbogen direkt ans Hockwood. Tobe, nein. Tobe, nein. Ich sollte das nicht aufrechterhalten werden. Ich verstehe das nicht. Jetzt gib mir darauf ein Ansehen. Moment, die die ist gar nicht verwendet. Ja, ich sage, aber... Ich sage das nicht. Ich sage das nicht, ich sage das nicht. Ich sage es nicht so CAD. Untertitelung. BR 2018